Ja, kein Bock. So. No, wir sind am Arsch der Welt. Warte mal. Wir sind am Irgendwo schönsten finde ich dich. Arsch der Welt. Wir sind am Arsch, der mir gefällt. Ach, da hinten. Ja, stimmt ja. Jetzt Aua, ist er von mir falsche drinnen. Deswegen Richtung. blauer Reifen. No, richtige Richtung. No, falscher da war ein Baum. Das war die falsche Richtung. Ey, warte, ich bin dran. Stopp. Stopp, Ah, ja, stopp, stopp. Ich bin dran. Ja. Sorry, sorry, das geht gar nicht. Warte, warte. Kacke, kannst du mal kurz deine mobile Kommandozentrale bestellen? Dauert nur 5 Sekunden. Kann ich anders. Hey. Lass mal meine Kommandozentrale jetzt, lass uns mal machen hier. Jo. Damit herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Immer klaut er mir mein Intro, du Arsch! Ja, weil er 300 Jahre braucht, um Intro zu machen. Ja, weil ich warte immer, bis ich sicher bin, dass Stream online ist. Ja, Stream ist online. Go, go, go. Ja, Wirklich, also, ist der und online? damit, Warte, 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 Feuer! Und damit herzlich willkommen bei einem neuen Teil von GTA 5. Lecket mich alle am Arsch, unsere Aufgabe ist es, jetzt zum Mount Chiliad zu kommen. Und ob er jetzt mitfährt oder nicht, ich gehe jetzt. Hey, komm zurück. Au, Kaktus. Bist du doof? Ja, das bin ich. Hast du uns So, gestört? Was? Security Service momentan nicht verfügbar. What? Unsere Challenge ist dabei, lebend nach oben anzukommen. Oh, way. I don't give a fuck. It's the final countdown. Wer drauf geht, verschwindet! Oh, habt ihr das gesehen, ja? Oh. I don't give a fuck. Fuck this shit, I'm out. Au. Okay, du fahrst um den See. Ich fahre durch den See, schau. Nein, tust du nicht. No. Mal ganz kurz Ah. eine Kommandozentrale. Gut, ich Habt bin ihr dran. Ich habe nichts mehr gecheckt. Moment, ich muss da kurz auf YouTube und mein Video auftun, da, also mein Stream Nein. auftun. Nein, du kannst Doch. runter spielen. Verpiss dich. Aha. Alter, wir sind auf 145 Abonnenten, Leute, nice shit. Und Swax, was geht, Bruder? Das gibt Party. Ottakringer Straße, heute macht man Party, Victor das Happy, Victor das ist Love. Wow, ow, oh fuck, what the fuck? What Fahr happened? niemals im Dunkeln mit dem Burger und dem Jay. Ja? Warte, ich mach euch mal Licht. Dankeschön. Er ist Scheinwerfer von oben. Ich sehe Kannst du trotzdem nichts. trotzdem mal ganz kurz deine mobile Kommandozentrale bestellen, dann kann ich mich drum kümmern, dass hier keiner mehr in der Lobby nervt. Dann nervt ja niemand. Du nervst. Ich schwör, Alter! Einzige, wo nervt, Ich nerv bist halt du. gern. Ich nerv Niemand halt ist gern, da das ohne. ist meine Aufgabe. Aber bestellt diese scheiße Zentrale. Alter, what the fuck, weißt du, und ich, Was denn? Alter, ich bleib da einfach drauf sitzen, bro. Taco. Alter, ich schwör, du bist der Einzige, der nervt, Mann. Ich Dude, Und das kann ich gut. Fuck off. Wo ist jetzt da der Typ gemeldet? Hui! Oh. Autsch! Wegen jedem Scheiß, Mann. Wegen jedem Scheiß. Also ihr habt schon gecheckt, sobald wir einen Unfall bauen, tun wir da. Position Nicht wechseln. ins Wasser! Oh, hello, nicht my steuern. Friend! Wie geht es dir, Nightmare? Alles klar? Oh, nicht Und Swags, alles gut? Und bei euch? Ja, tipptopp, tipptopp. Bei uns auch alles gut, alles supi, supi. Oh, hast du gesehen, diesen fetten Typen auf dem Motorrad? Ich hab einen sehr nervösen Finger. Offroad! Ui! Oh, knapp. War ein bisschen Glück. Aber ein bisschen können. Aber mehrheitlich Glück. Aber dennoch ein bisschen können. Oh. Au, Das war auch können. It's Das my war turn. geplant. Das war geplant. Kein Wodka mehr? Ja, dann gehst du dir noch mal kaufen. Go, go. Ja, sehr. Und bei euch, was geht so? Ja, nicht viel, nicht viel. Fahre Mount Chiliad. Denn was ist mit dir los da hinten? Da muss man mehr Gas geben, ne? Der Wichser. Komm mal weg. Ist er tot? Ja. Aber seine Suppressor lebt noch, das ist gut. Ja, aber das ist unfair, jetzt gehst du ohne mich. Bye, motherfucker. I got an oppressor. Oh nein! Nein, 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 nein! Au! Der hat dich runtergeschickt. Come on! So, wo ist jetzt mein Oppressor? Scheiße, jetzt liegt die hier unten in der Pampa. Hallo. Nicht fahren. Steigen auf, wo ist Problem? Also ich würde euch ja nicht mehr nerven und sofort verschwinden, wenn ihr mir kurz eine mobile Ich hab schon abgestellt, du blöde Missgeburt! Ja, dann fahr doch auch mal hier. Warum? Wir haben gesagt, gehen wir da Mount Chiliad. Du sollst mich nur mal kurz in ein Auto reinsteigen lassen, dort in die mobile Kommandozentrale fahren und dann wo ist das? Dann Ich habe kein Auto! Dann fährst du halt mit dem Moped rein. Nein, wir gehen jetzt weg! Gib ihm Power, come on! Hoch! Hoch! Alter! Rakete! Rakete! Warte, darf ich nicht vergessen. Einen Moment. Einen Moment. Fallschirm. Rakete! Nein, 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 fuck du, fuck du, fuck du, fuck du. Alter, was soll das? Feuer! Rakete! Alter, ist das knapp schneller Mann. Ziemlich. Bre! Ja, aber schön, wenn du gleich nicht gleich wieder mal 5 Minuten abhörst. Ja. Hört er den Staubsauger nicht mehr? Stunde. Sehr gut. Hat die Buch raus. Da oben ist ein Spieler drauf. Ich glaub's ja nicht, da oben ist ein Spieler. Ja, was, töte ihn. Okay. Gut, jetzt ist er abgelenkt. Go, go, wir haben freie Bahn. Freie Bahn mit Marzipan. Go, go, Alter. Verflixt, der ist so tief, dass Machst du, machst du, wir müssen hoch. Ja, ich sehe nichts mehr, Mann! Herausforderung beendet! Ja, geh weg! Haben wir gleich geschafft, Alter. Delfin am Durchdrehen, Mann. So, jetzt nerv haben ich wieder. wir geschafft. Jetzt haben Oh, wir geschafft. oh. Gondolf. Bist du sogar sein Hund freut sich für uns. Ja, und jetzt runter, ja? Oh. Ja, dann runter mit euch. Bist ein Noob, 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 Noob. Bist ein Noob. Ah, ich hab gedacht, das geht gerade direkt runter, aber nein, du musst wieder alles versauen. Ah, du willst dort runter? Ist das dein Ernst? Du willst über den tödlichsten Punkt da. Nein! Nein, stopp, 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 bitte! Alter! Burger ist verreckt. Sieg! Für die Missgeburt. Ich rutsch immer noch! Au! Au! Ich stirb einfach nicht! Jetzt endlich! Left 4 Dead Cringe erledigt. Ja, moin! Alter! Komm Alter! hierher, du Hurensohn. Komm hierher. Aua. Was war das? Mann! Weißt du, ich hab mir erst so überlegt, ja toll, du willst an den schlimmsten Punkt gehen, wo man kann runterspringen. Und dann einfach so, It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh Mann! Und jetzt stehe ich einfach irgendwo mitten am Berg, Mann! Ah, da! Warte. Ich versuch kurz neben dir zu landen. Au! Nee, wird nicht. Wenn du schnell bist, kannst du fix die Oppressor klauen. Du Au! müsstest auch vielleicht Ach, mal ein come on! Runter! Du elendig Stück Scheiße, Mann! Der andere verwandelt sich in das grunzendes Schwein, Mann. Ich schwör. Warte, das sollte funktionieren. Hier, jetzt Wo ist kannst du... Oder? Funktioniert's? Wo ist der Hol. Töff eigentlich? Oder? Post! Oh. Sie rutscht, sie rutscht, sie rutscht, sie rutscht! Nein, sie rutscht! Nein! Sie rutscht! Warte mir! Ich sehe sie auch! Au! Fuck! Das sind ja aber Das wieder hat nicht typisch. funktioniert. Mann! Aber sie müsste doch irgendwo dort noch. Nein, nicht schon. Au, mein Kopf. Oh. Au. Oh. Au! Alter, das ist so richtig so. Ja, Bro, wir haben jetzt ein kleines Problem. Was? Der Töff ist nicht mehr da oben. Ich weiß nicht, wo er ist. Okay, we have to do this again. Ja moin, jetzt steht die Oppressor 5 Kilometer weit entfernt. Ich kann nichts dafür. Du hast sie stehen lassen. Ich Und war du nur warst so nicht langsam schnell genug. Ja. Kann ich ja nichts dafür, wenn du stehst einen Kilometer weit weg von mir. Ist nicht meine Schuld. Lass mich. Wenn die kommt! Hui, Purzelbaum. Hui. Burger oh. kommt. Ja, gut. Verdammt, wo ist denn das ganze Geld jetzt hin? Oder ich helfe dir beim It's Runterkommen. going down. Nein, nein, Ah, nein, da, nicht da, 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 schießen. da, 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 da. Au, au, come on. Ey, Rudi! Aufstehen. Bitte? Au! Hi. Au. Aber hey, du bist noch kurz gestanden. Das ist doch immerhin etwas, Mann. Alter, Mann. So, jetzt noch einmal in das Handy und dann stehe ich 1-1. Ich haue meinen Penis mit der Eichel auf ein Holz. Ficke, Mann. Nee, falsche Waffe. Nein! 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 Doch, Hey, da hat's doch. Blut. Maybe von mir. Maybe. Ich gehe auf die Straße, hole mein Auto, Braja. Okay. Verdammt. Ich habe das falsche Gewehr für sowas. I'm gonna live forever. Oh, wir haben einen kommentierten Kommentar bekommen. Ich komme jetzt auch dazu. Ah, so. Oh, Nightmare incoming. Okay, nice, nice. Kommt er. Was, wo gibt's ein Auto? Wo? Gib mir ein Auto, Und gib wir mir ein Auto, sind gib mir ein auf Auto der und Zuschauer- Ah los! nein, das bin glaube ich. Kleiner Hurensohn. Oh nein, der Dragus ist noch da. Weh, Brudi, was geht? Was geht? Dü, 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 dü. Oh. Oh nö, da steht ja ein Scramjet. Und wir es schaffen, Scramjet. dort zum Scramjet zu kommen. Scramjet! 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 Komm, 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 komm. Nicht schießen auf den Scramjet, ich fick dich in dein Leben. Und den Staubsauger. Oder eben, ich mach's mit Ungelenken. Da, Alter! Was ist los mit dir? Du hast auch Raketen, Brudi, gell? Du Ja, ich weiß. Das ist schon offen, ja. Aber man kann nichts dagegen sagen. Er hat den höchsten Sprung des Lebens hingekriegt. So habe ich das nicht geplant. Hier geblieben. Nein. Ich will da hoch! X! Oh. Nicht auf den Kopf! Okay, Das war geplant. Das auch. Nee, das glaube ich nicht. Oh doch, oh doch. Nee. Moment, Moment, wenn ich jetzt. Und- Ja, eben, hab ich jetzt auch gerade gedacht. Und schon! Nein! Fuck! Oh, Wasser. Nein! Nein! Nein, Bruder! Nein! Nein, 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 nein! Ja! Ja! Oh, was? Ja, was? Ja, was? Oh. Rückwärts gegangen. Rückwärts gegangen und Ich nochmal hänge los. fest! Warte, warte, warte! Au! Was ist passiert? Du hast mich hinterher geschossen! Aber ich hab's Auto gesaved, Bro. Ich bin rückwärts gefliegt! Warte, ich komme dich holen. Ich komme bin dich hier. holen. Hier drüben! Duck. Jo! Hi. Me on the way again. You see me driving in the sky again. Up in the sky, there is a It's a village. Ah. And the people, they are tacos, and I believe it's true up in the sky. Oh nein. Nein, nein, Oh nein, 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 wieso nicht? Nein! Achtung, ihr kriegt Besuch. Und der Wassermodus aktiviert. Fuck this. Das tut mir leid. Egal, ich bestelle neue. Okay. Hat mich Achtung, zum ihr Glück kriegt nichts Besuch. gekostet. Ja, das ist gut. Wie bist du da raufgekommen? Ich spamme den X- und Viereck-Taste. Bruder, ich habe uns ein Auto gekauft. Fuck this car I'm out. Oh. Da ist Brett, das ja. Autoteil an mir vorbeigeflogen. So, hat mich fast erwischt. Fahrzeug anfordern. Me happy and me know it. Oh, da. Ich weiß nicht. Bin ganz in der Nähe. Hab uns was beschafft. Wo? Wo? Was, wo? Wo? Au! Bin ich gestorben durch die Feuer? What the fuck? War ich auf der Map am Gucken, wo ist mein Auto? Bin ich durch sein Feuer gestorben. Ich sag doch, ich treffe irgendwann. Du hast mich nicht getroffen, du hast nur Koi Koi neben mir gemacht. Hab dich getroffen. Ich auch. Au. Was? Hey, X-Play come on. Novax. X-Play Novax, was? Ah, da unten. Okay. Oh, scheiße, Oppressor. Nicht töten! Ich hab ein Oppressor, Auto. Wo bist am Anflug? Fuck this shit, I'm out. Uli, das Motorrad ist nicht oben. Beyblade. Feuer! Bruder, Oh, das ist wo ja muss ich dich wieder holen? Oh nee, ne? Scheiße! Oh Scheiße! nee, ne? Scheiße! Nee, ne? So, Green, jetzt gehst du mir mal ganz kurz nie auf den Sack und bestellst bitte mal ganz, ganz in Ruhe deine scheiß mobile Kommandozentrale und Jetzt halt mal die mal Fresse und fick dich in den Arsch. Ich hab sie schon lang bestellt. Ich kann nichts dafür, wenn sie nicht zu mir kommt. Sie ist halt kein Hündli. Ich hat jemand gekillt. Ich habe auch noch eine mobile Kommandozentrale. Wow. Ja, dann hol! So. Kann ich nicht, weil da vorne so ein Drecksspieler ist. Welcher Drecksspieler Aber hab ich grad hab sie geholt? bestellt. Wo ist das Problem? Was soll jetzt das? Was wollen jetzt die holen? So, und jetzt hol deine mobile Kommandozentrale, bevor ich mich hier Töte den vergesse mit diesem Hurensohn da Scheiß. vorne! Den mach ich gerade! Ich kann Nein. nicht anfordern. Du hast bereits eine aktive mobile Kommandozentrale. Ja, ich hol meine. Warte schnell. Muss Mutual zuerst anrufen, ich hol das Auto zurück. Da ist sie, da hinten. Ja, wo? Da unten, warte. Ja, ich kann ja meine holen, ich bin ja gerade da. Ja, es ist nicht weit, weißt du. Sie steht da ganz in der Nähe. Gut, dann hole ich schnell meine... So, er hat gleich verlassen. Los, los, los! Alarmanlage! Hole schnell meine Auto und dann wir gehen zu Jays Auto. Kommando. Okay. Los, los, los! Au! Au! Alter, ihr habt mich überfahren, Mann! Au! Und erschossen, Mann! Was soll das? Was für Assi-Penners, ey. Wo spannt mein Brett, ja? Oh, I'm coming. Coming! Au! Du Schwanz, Alter! Ja, du bist mir entgegengekommen, aber nicht erwartet, dass du so schnell da bist. So, warte, ich fahre langsam. Ich Fahre komme langsam. entgegen. Markierst hocke du, wo drin. wir hin sollen? Habe markiert. Hast du markiert? Rechts. Was Links. ist rechts? Ja, da lang. Ich hasse Oh, diese scheiß oh. Oppressor-Piloten. So, jetzt, schnell zur Kommando. Bäh, parkiert! Wow! Alter, auf dem Podest oben, Mann, perfekt, Alter. Wow. Respekt. Abgang verkackt. No? Perfekt. So, wo ist jetzt die Mobile? Ah, fuck this shit, I'm out. Ja, kommst du? Bin schon da. Ja, kommst du zu Ah, uns, da. du Hure? Oh. Bin schon da. Jay springt raus, dass das der Fallschirm nicht hat. Aber vorher hat er noch einen. So. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Allahu Akbar. Wow. Ich Geh will weg. auf dich drauf fahren. Okay. Wow! Bitte, was? What the fuck? Nein, ich habe aus Versehen leise gedrückt. Achso! Idiot. Oh, ich wollte raufspringen und noch gleichzeitig allein gedrückt. So, da ist meine mobile Kommandozentrale. Ihre, dann fahr mir mal kurz rein, wenn kein Auto drinnen steht. Da steht aber was drin, glaube ich. Ja, dann hol's raus und fahr mit dem Ding wieder rein. Hau raus, hau rein. Alter, was Das ist verlangst du da alles äußerst von mir? Was willst du? Hol deine eigene Kommandozentrale. Ich bin dein Personenschutz, nur mal ehrlich. Bist du nicht? No. Ich bin nicht mal Securo Service. Come on! Nein. Oh, Reden. hast du Glück gehabt? Hast du Glück gehabt? Oh, So, oh. jetzt. I'm gonna land in the water. Oh no. Oh nein, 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 ich habe noch Glück, ich habe noch Glück. Oh, aber nicht Glück, aber Glück, aber Glück. Wie geht jetzt das? Was hast du? Ah, ja. Hat er Glück, hat er Glück, hat er Glück, Glück, Glück. Fliege! Fährst du Oh. kurz bitte in deine Kommandozentrale? Was da draußen los? Kirche da. Ja, nicht. leider. Warum Muss aber kann ich- gehen. Ich kann. Hä? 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 What the fuck? Was ist denn nun los? Mach mal Fenster zu! Mach ich gerade. So, jetzt. Was zum Fick? Hä? Was zum Fick? Aber Sieg. was ist jetzt gerade passiert, Mann? Da, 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 Hä? da, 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 da. Und jetzt müsste ich. Nö, nochmal bitte. Haben die das Wey, jetzt Selina, gefixt? was geht? Nee, nicht. Nada, Hallo? Not, niente, nicht. Guck, nicht, was nada. passiert da? Was passiert mit mir? Hallo? Es dauert ein kurzes Stück länger, das ist ein Glitch. Beim zweiten Mal funktioniert's meistens. Hättet ihr nicht gleich hier das richtig gemacht. Na gut, egal. Einfach nochmal kurz rein, rausfahren, dann mich Hä? nochmal einsteigen lassen, dann fährst du nochmal rein. Keine Sorge. Erstens hast du nämlich dann ein paar Millionen mehr auf der Bank. Und zweitens, das gilt für uns alle. Wir haben dann alle ein paar Millionen mehr auf der Bank. So. Wehe, wenn nicht. Wenn plötzlich meine Easy verschwindet, ich komme nach Deutschland und ich töte dich. Okay. So. Okay. Also es geht irgendwie nicht. Mal wieder. Hinter dir muss alles frei sein. So, jetzt. Praktisch am Auto. Hat's jetzt funktioniert? Hey, warum geht denn das nicht mit dem Easy? Das geht doch gar nicht. Du machst gerade Banner für deinen Freund. Was für ein Banner? Soll ich mal meine rufen? Hat's funktioniert oder muss ich nochmal rausfahren? Nochmal, hat nie funktioniert. Warte, ich Ah, hole ist meine. Scheiße. Hole meine. Ja, nee, Hole nee, meine. nee. Ich komme ja, komme Wir ja. haben zwei. Wir haben zwei. So, ich bin da. Und notfalls haben wir sicherlich auch drei, ne? Außer es wurde gefixt. Dann kann ich aber nichts dafür. Ach so. Jetzt ist gegeht. Hä? Jetzt, Doch nicht. jetzt bist du nach Hause, ne? Beweg dich mal. Hä? Hä, what the fuck? Haben die das gefixt oder was? Stieg hier. Come on. Ich muss nochmal da hinfahren. Ich glaub, die haben das gefixt. So. What the fuck? Und fliegt der andere Haben die das gefixt? Ich glaub, die haben das gefixt. Ich glaub, ich könnte grad kotzen. Die haben das gefixt. Ja, aber ich habe kein Wie Update jetzt? Was sollte denn passieren? So. Nein. Manchmal machen die so Speedfixes. Das ist ein bisschen katzig. Probier einfach nochmal. Wenn es jetzt nicht geht, dann probier ich's mal mit dir. Vielleicht geht's ja bei dir. So. Ja, dann warte ich. Tu ich mich anfordern. So. Ah, ich muss 2 Minuten warten. Ah, ja. Ich kann irgendwie nicht rein, wenn du da bist. Muss ich dich zuerst noch in den CEO einladen, oder was? Na, es geht nicht mehr. Schade. Wäre ja auch zu schön gewesen. Oder geht's vielleicht nicht mit dem Easy? Ach, keine Ahnung. Ah, Kanalbanner. Ach so. Du weißt schon für wer, oder? Nö, keine Ahnung. Ich hab gemeint, du hast mal irgendetwas von einem Freund erzählt. Oder hast du jetzt Schluss gemacht und bist da mit dem Ding zusammengekommen, oder wie? So, und Nightmare, ja, kannst du mir noch mal kurz sagen, welche von diesen Jungs da in meiner Freundesliste du bist? Slendy, hast du noch eine? Vielleicht funktioniert so gerade noch mit dem Easy nicht. Ah, so, ah, dein Nachbar. Ach so. Aha, hat sich da etwas da, hä? Ach so, das bist du, alles klar. Moment, aber ich finde irgendwie nicht deinen Namen. Digga, finde nicht. Freunde. So, ja, ist doch süß. Dann gratuliere ich euch beiden doch, hä? Hat jetzt auch genug lang gebraucht, so. Ich muss kurz da raus schauen. Freunde. Bist du überhaupt online, Digga? Fuck this shit, I'm out. Ich seh dich nicht. Und ich habe dich sicher in der Freundesliste. Du hast mir ja Anfrage gesendet. Sag's aber nicht am WePlay. Oh, ja, aber der wird traurig sein. Warum soll ich ihm das nicht sagen? Der muss das wissen. Ah, doch da. Ja, voll. Ich habe dich gefunden. Bläh, ich habe dich gefunden. So. Ich hab dich gefunden. Ich hab dich gefunden. Ah. Moment, Moment. So, jetzt dürften wir da wieder ein Bild für euch haben. Wundervoll. Jetzt kann ich. Er soll dir die mobile Kommandozentrale bringen. Ja, sie antwortet. Weh, was geht? Höre nix. Höre auch nix. Hi, jetzt höre ich was. Hi. Höre Ja, moin. nix. Ach so, da bist du ja. Das bist ja du. Ach so. Hi. What? Hi. What? Ich höre gerade nicht. Vergewaltigen? Ist das okay? Warum? Warte, soll ich dir helfen? Oh. Ja, Nein, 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 nein. Du bleibst hier. Du bleibst. Komm her und lass dich ficken. Nee. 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 Ja, nee. Ah, da Nee. Stigi. Komm schon. Komm her und lass dich ficken. Ah, gut so. So. Ist alles vorbereitet? Du musst nur noch reinfahren. Oh yeah, von unten. Oh, Baby. Beyblade. Oh, kommst du auch? Kommst du ficken? Komm, komm. What the fuck? You spin me right around, baby, right around. Für die Oh, da spritzt Neuzuwachs, was ihr jetzt gerade vorhabt, ich versuche in einen sogenannten Glitch-Zustand zu kommen. Und dadurch ich vorher eine Mission gemacht habe, kann ich dann endlos Geld teilen. Ah, okay. Das tut dich automatisch raus. Genau. Mal gucken, ob es jetzt geklappt hat. Doch Mann, das kann doch nicht wahr sein. Du kannst es einfach nicht, Alter. So, nochmal. Stromberg so hässlich, sagt Selina. Jetzt, ah, du, oder? Ja. Ist Ansichtssache. Also ich finde ihn auch nicht schön, da gebe ich dir recht. Mir gefällt der Stromberg auch nicht. Aber, Nee, die haben es gefixt. So eine Scheiße, aber. Aber, du, gibt Schlimmeres. Und Fabio Russo, was geht, Digga? Sali. Ah, und der WePlay wird das schon überleben. Der ist sich an Abweisung gewöhnt. Ja. Moment, bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, maybe. My friends und ja. Das ist mein Kollege. Ja. Ja, das ist klar. Ah, okay. Grüezi. Sali. Zur Erklärung zu dem Glitch, den ich jetzt gerade probiert habe. Das ist ein Glitch-Zustand. Abgebrochen. Abgebrochen. Okay, das ist ein Glitch-Zustand mit. Alles klar, das wissen wir jetzt. Das ist wunderbar. Das ist wenigstens kein Glitch-Zustand ohne. Das ist doch schon mal gut. Und Oserkan, moin, was geht, Digga, was geht? Und was, hä? Hat er irgendwas gesagt, dass er rausgeht, oder haben wir ihn jetzt zu Tode gemobbt? Ah, okay. Ich werde gerade vergewaltigt, Mann, was ist los? Oh! Oh, ja, komm, wir ficken die. Niemals! Ja, das kann ich auch, aber nicht so. Warum geht das jetzt nicht? Jo, ich flippe mich über drüber. Tja. Ich hab's zwar gemerkt, wenn ich fast mit dem Chat in dich hineingeflogen wäre. Wow, fliegen! Alter, die Rasierklingen sind so geil, Mann. Dann weißt du, das Ding, das Auto nach der Luft. Ne. Aber ich will nicht sterben, deswegen ich mache das gerade nicht. Alter, mein Reifen ist platzt, was soll das? Ja, das ist wegen mir. Ah, okay. Salkin kommt später nochmal. Das könnte man Jetzt ist einfach noch mal alles einer so ganz einfach beenden. Raketen reinwerfen. Das bringt nicht Ja, viel. mein Auto halt geht aus, Bro. Das kommt noch. Das kommt noch. Warte noch. So viele Raketen für uns alle hast du nicht. Ja, okay, dann halt nur eine. Mich selber. Ich Idiot. Geil, dir? Ja, auch ganz gut, ganz gut. Können wir Polizeispiel spielen, wenn ich ankomme? Ja, schick mir eine Anfrage und dann kannst du in die Party kommen und mir erklären, was du meinst mit Hilfe, ich Polizeispiel. Hilfe! Oh. Alter, ich habe so gut wie für nichts mehr Munition. Will jemand was? Ich komme, ich komme, ich komme. Ich Ey, steige Jay, mit ein. Ich hatte ja da die Dings. Egal, ich komme auch rein. Jetzt hängen wir zusammen fest. Woo! Geschrieben gemacht. Ja, Mann, hol das Auto runter. Ich könnte aber auch helfen. Ich kann helfen. Nö, nö. Aua, Ich helfe. gerne. Beste geholfen. Am besten geholfen. Mob den! Mob den! Au! Mob den! Mob den! Mobbing! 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 Gib ihm! Cybermobbing, ja, Mann. Lass mich mit rein. Egal, lass Wir einfach ballern Leute abfucken. Ah, wir fucken einfach uns ab, weißt du, Digga? Aua. Alter! No! Aber schick mir eine Anfrage und dann kannst du gerne kommen. Ich beschütze dich, steig bei mir rein. Und Miss Baby hat Get to the Point Map für dich fertig. Ach so? Ja, stimmt. Hast du das? Das ist ja Reader War. Ich komme! Ficke! Das ist cool, oh. Alter, den Taco auf einzusteigen. I am the one that hing the dong taco in your Fresse. Ich brauch dir nachher zu spielen. Ja, sowieso, Digga, sowieso. Was ist da hinter Also. mir? Ah! Das Ja, ich komme. Uhuhu. Alter, war das knapp. Nee. Komm bei Nee! mir rein. Wieso, das ist geiler als der hier. Nein, ich will go schwimmen. Ah, warte, Kann ich nicht kann das einsteigen. Wir gehen schwimmen. Kann nicht einsteigen. Mit ohne Kann immer Tür. noch nicht einsteigen. Jetzt kann ich einsteigen. Ohne Klamotten müssen wir uns sind auf ausziehen. geheimer Oh, Mission, Baby. um diese Idioten dort vorne zu töten. Ne? Aber haben wir keine Frauen dabei? Das gefällt mir dann nicht. Da fühle ich mich leicht unwohl. Nein, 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 nein. Nein, mir die Türe. Oh. Ich ertrinke! Ich ertrinke! Weil wegen Tür ist offen, glaube ich. Schießen! Tötet sie alle! Ah, Hilfe! Ich helfe dir. Warte. Hast du mich fast ertränkt? Du. Hundesohn. Assi. Wow, kommt ein WA Raoul geflogen. Hauptsache WA Ja, WA vorne ist dran. Ja, WA ist beste Clan, Alter. Ah ja. Tja, was ist mit meinem Clan, Alter? Was ist mit meinem Clan, Mann? Mine, Odin Clan. Hä. Aua! Freezing geflogen. Wey! Okay, Idiot. scheiße Du hast das gelaufen. Spiel nicht wirklich verstanden. Slendy ist scheiße, Aua! Danke. hat einer von meinen kommentierten Kommentierer geschrieben. Aha. Merci. Alter, chill mal der Live, chill. Weißt ich voll lieb da Ich so kann nicht mal drauf, einzelne ne? Schüsse, Mann. Weißt du, ich hab dich nicht mehr getroffen und du bist trotzdem gestorben. Hast du doch getroffen, was laberst du? Ja, nein, weißt Übrigens, der kommentierte Kommentierer, wo hat geschrieben, dass du bist scheiße, das war Domi, ja. Du kleines Du Elendsfotzenschnitzel, Alter. Ah, kleinste Eier auf der Welt hast du, Mann. Kleinste Eier auf der Welt. Also, willst du es mit dem Map spielen jetzt oder später? Ja, machen wir da noch ein bisschen Scheiß, nachher machen wir deine Map, Alter. Easy, warte, ich hol kurz mein Auto. Easy, easy. Ja, ich sollte auch mal irgendwie etwas bestellen, ha? Und da mal noch meine Autos reparieren. Ey, hast du Bock mit meinem Bomber ein bisschen rumzufliegen? Ja, I don't know, das kommt eben nie gut, wenn ich in einem Flugzeug hocke. Also du musst ja nicht fliegen, ich fliege dann schon, du kannst noch das Geschütz an, es hat noch das Geschütz dran. Deswegen, Ja, wenn eh, ich voll den easy. Demo hol, fahre ich. Im Real Life. Ja, I can do that. I'm sorry I couldn't help. Allgemein fahre ich. Er darf ja nicht. Hä? Wieso Er darf kann, nicht? aber er darf nicht. Weil er keine Prüfung hat. Ich Hä, hab warum? was high ist. Hä? Was ist da? Ja, eben deswegen kann er ja die Prüfung nicht machen, weil er zu high ist. Aha, ja, voll. Alter, Deswegen hat fahr ich. die jetzt mein Auto da geliefert oder nicht? Mein Kollege hat mir geschrieben vorher, ja, kommst morgen, morgen ist Waldgrastag. Aua! Es gehört gerade am Morgen Weltgrastag, da kannst du bei mir auf dem Balkon so viel Weed rauchen, wie du willst. Ja, ich weiß, ich weiß. Ich komm mal bei mir rein. Au! Du darfst ihn nicht umbringen. Er hat Angst für ihn genommen! Aber ich hab nichts gemacht. Aber du hast wollen. Ich kenn Nein, Ich nein, kenn den nein, Taco nein, nein, Bob. Nein, das nein, kannst nein, du nicht nein, abstreiten. nein. Alter, bist du Hitler? Nein, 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 nein! Nein. Jetzt gehen wir tauchen, yay. Ey, kommst du zu mir? Dann können wir Bomber fliegen. Bomber. Ja, Moment, jetzt wird ein Tauchgang gemacht, Bruder. Jetzt wird getaucht, Alter. Und ich muss mir mal da noch einen Bon machen, Alter. So ganz gemütlich, weißt du. Also wir können nicht drauf fahren, Alter. Schön, schön, so Felsen und Wasser. Hab's mir anders Landy. vorgestellt. Bist du da? Oh, Ich dachte, hier unten leben Regenbogenponys. Hab mich geirrt. So Regenbogenponys, Alter. Ja, weil Pink Fluffy Unicorns walking on Rainbow. Unicorn ist das Einhorn, du Lauch, nicht das Ding, nicht das Pony. Ach, der Kleine, der geht mir so richtig auf die Eier, Mann. Ey, ich was? Nein, Kleine. Nicht so frech zu älteren Leuten. Das ist das Landy gerade AFK. Nein, der geht nur nicht mit kleinen Kindern. Ja, nein, er steht ein bisschen um und ich bin halt ein bisschen um. Jetzt fühlt er sich krass, weil er eine Freundin hat, denkt er, er ist jemand. Aber wegen dem wachsen dir immer noch keine Haare am Sack, Bruder. Alter, ich hasse Discord. Doch hat er, schreibt Selina. Nein, Alter, schau Selina. Drei Haare am Sack zählt nicht, als er hat Haare am Sack. Das sind drei einzelne, die kann man rausreißen und dann ist er wieder ein Kind. Ja, hat sie mir gerade Fotos geschickt, weißt du, von deinen drei Haaren am Sack. Ja. Musst ihn jetzt nicht probieren, in Schutz zu nehmen. Er ist halt noch klein. Dieses Outfit? Achtung! Ja. Wow. Autsch. Das hat schmerzhaft ausgesehen. Okay, ich gehe nicht das Auto, das wirkt irgendwie tödlicher. Alter, wie deren geholt hat. Brumm, brumm. Na, na, na. Fleck rauspicken, Mann. Warte, ich will die abfacken. Da. Tschüss. Achtung, Achtung, Achtung. Der andere, Mann. Oh. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Ein Regenbogenpony. Ja, das ist schon. Ein Backflip. Ja, er hat dich schittig genannt, das heißt, du hast Scheiße an deinem Schwanz. Hahaha. Also, er hat zwar Arschloch gesagt, aber easy. Er hat schittig gesagt. Ja, er hat Arschloch gesagt. Ja, what the fuck. Ich hab's auf Video, ich hab's auf Video. Er hat schittig gesagt. Schittig. Und wir sind auf 3 Zuschauer, herzlich willkommen. Mir schaut 4. Oh, jetzt sind wir auf 4 Zuschauer, herzlich willkommen. Das ist schnell gegangen. Und es ist drum, weil 2 davon sind, jetzt sind also von dem her. Ja. 2 andere. Und wahrscheinlich Egal. den Stream an selber, oder? Ja, aber das zählt's nicht. Weißt, das Handy ist ja selber angemeldet. Und das zählt dann nicht, wenn du auf deinem eigenen Account schaust. Ja, fuck. Dann musst du das nochmal einstellen, dass das nicht zählt. Also, ich habe nichts dagegen. So, schreibt Oserkan. So? Was so? Hast du mir eine Anfrage gesendet oder was? Habe nichts bekommen. Aua. Oh, macht's Aua in dein Arsch? Hä? Nee, nicht du, nicht du. Ich meinte jemand anderen. Komm jetzt mal rein. Ich soll die aussteigen. Ja, nein, musst nicht, ich schicke auf Einladung. Oh, schick ich dir eine Einladung. Der Typ mit den Popo-Schmerzen schickt Einladung. Go, go. Ich muss schnell warten, bis ich drin bin. Die Animation geht halt immer so lang. Basis. Da ist der Smoker. Oh, ja, sehr, sehr. Sehr. Diese Hangar gut, diese Hangar gut. Also ich finde, der Inhalt ist gut, gut. Ja. Maybe? Ich sehe es noch nicht. Okay. Das ist ein ganz kleiner Flüger, oder? Ja, also so etwas, das steht bei mir irgendwo in einer Schublade. Kommen wir da in den Flüger da in den riesen Uschi. Er sieht aus wie so ein riesiger, glänzender Dildo mit Flügel. Du musst schon einsteigen, das weißt du schon. Ja, ist mir auch gerade eingefallen. Ich kann ja nicht einfach reinlatschen. Ich spiele das erste Mal GTA oder wie? Ah, Ozekan ist back. Ah, das wollte er sagen. Ah, und ich dachte schon, hast du mir eine Anfrage gesendet, mein Bruder. Oh, Maxi King, was geht? Maxi King, alright. Und er fliegt, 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 wie ein Flieger ist so breit, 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 wie ein Käfer. Meine ich das nur oder kommt da lila Rauch raus? Das meinst du nur, weil du so benabelt bist. Ich weiß nicht, was du meinst. Hä? Nein, verarsch mich nicht. Ich bin mir gerade sicher gewesen, ich habe da lila Rauch gesehen. Ja, der Flügel ist halt, der Flüger ist halt einfach ein bisschen scheiße. Man steht auch. Warte. Man steht. Ah, eben, du spritzt da violetten Rauch ab. Ich hab's gewusst, Alter, du Sau. Also, warte, wo hat sie genommen, Spieler? Ich will dich ein bisschen angreifen. Und ich mache jetzt eine Spirale. Ja, Ozekan, ich dachte, hast du mir eine Anfrage gesendet, ah, und ich sollte jetzt gucken gehen, weil ich habe nichts bekommen, als du geschrieben hast. So, weißt du, so. Wegen, du hast ja vorhin geschrieben, so. Entschuldigung. So, wegen kommen online und so. Ey, warte, irgendjemand, wo wir können abpacken. Ist lila gsi, aber jetzt nicht mehr, schreibt der Dragos. Ja, Brudi, I know, I know. Ey, look, das ist schon auch weird. Du zitterst irgendwie ein bisschen, fällt dir das auf? Ja, eben, das ist schon komisch. Das macht mir Angst. Scheiße, ich kann nicht verwischen, es wird er was holen. Alter, der Reissverschluss vom Flugzeug ist offen, Oh. macht er zu. Ey, da ist das Teil unten. Ja, voll. Ja, dort kommt eine Bombe raus. Ja, mach den Reissverschluss zu, das ist pervers. Ah, fuck. Jetzt furzt er noch. Aber ich kann keine Bombe rausrühren, ich kann keine Bombe rausrühren. Ja, aber so ist anständiger. Jetzt hat er wieder den Hosenladen offen, Gott verdammt sich nochmal. Die Jugend mit der heutigen Mode, hey, nein. Grusig. Einfach grusig. So Ey, etwas willst geht du gar mal nicht. fliegen? Du willst wirklich sterben? Ja, können wir schon. Nee, du Panzer, alles gut, da hab ich selber noch genug. Ich bin zwar nicht Weißt du, geflogen. genug, das ist Weißt du, gepanzert ich bin aus und Versehen genug. ausgestiegen und nachher sind wir voll reingeflogen, weil ich nicht mehr können steuern, das tut mir leid. Ein gemoddeter Panzer, was ist gemoddet? Okay, will ich sehen. Oho. Hier haben wir ein Flugzeug, komm, wir gucken. What the fuck? Gesundheit. Dankeschön. Alter, wäre ich deine Freundin, hätte ich jetzt wieder Schluss gemacht mit dir. Sauber rausgehen. Da bin ich nicht dafür. Selina schreibt XD. Aber ja. Ach, jetzt tut mir noch alles weh. Ja, Bro, nicht so viel schlucken, würde ich sagen. Du, Ach, wo da geht's ganz zu kurz dem was. Militärbase? Dahinter, ja. Voll. Hilfe! Wo bist du? Militärbase, oder? Nicht mehr, wo bist du dann jetzt? Oh, fliege direkt auf dir zu. Na gut, dann fliege weiter in diese Richtung. Alles klar, ich sage nix. Ich schau hinten auf Berg. Ich bin ein Licht. Alter. Ja, maybe hast du da wahrscheinlich recht, Selina, ha? Und wie nix? Darf man mitzocken? Natürlich darf man nicht. Ficke! Alter, come on! So, Entschuldigung. Winex, natürlich darf man mitzocken, Digga. Natürlich darf man. Du schickst mir einfach eine Freundschaftsanfrage und dann kannst du gerne mitmachen. Das ist kein Ding. Und da vorne steht ja wer. So, sag mal PSN, sollte in der Beschreibung stehen, Digga. Ist das gleiche wie mein Channelname. Jo. Wir fahren uns zurück jetzt. Alles klar, Selina. Too much informations. Also, du meinst so, die 3 Minuten, wo er standgehalten hat, da ist er gut gewesen. Wahrscheinlich die besten 3 Minuten von seinem Leben. Ha? Ah, es sind 15 Minuten gewesen. Ich weiß, dass du dort ein 5 aus Versehen da hast. So, da kommen wir ja. Slender Fufun. Ich sehe keine Reifen. Wo ist das? Okay, ja, sehe. Bisseli. Unter dem Schwanz? What the fuck? Ich will nicht unter den Schwanz gucken. Da hängt es sicher tief. So, ich muss die Freundschaftsanfrage annehmen. Moment. Wer schießt denn da? Nichts geschießt. Gerülpst. Leute im Chat. Ach, Akzeptieren. Alter, wollt ihr mich verarschen? Ja, dich immer. What the fuck is going on? Me dead. Reicht's langsam. Jetzt Reichsadler mit den Witzen, ne? Ja, Selina, ja, ich bin im Panzers im Arsch gsi. Ja, Mann, ich bin einfach so richtig tief im Panzers im Arsch drin gsi, Mann. So gepanzerfickt, Alter. Bam. Hab ich downgekickte Boards. Heftigste. So, bin wieder da. Bam. Oh. Sali, willkommen zurück. Wie ist's auf dem WC gsi? Wieso? Ja, hat Scheiße gut da. Ja, was? Ah, jetzt fragst du dich, woher ich das weiß. Hä? Nein, ich habe einfach gesagt, ich gehe aufs WC. So. Nein. Hast du nicht. Das ist alles Gedankenleser-Magie. Er hat einfach gesagt, ich gehe schon aufs WC. Verdammt. Nein, das hast du gar nicht. Ich habe in deine Gedanken können lesen und dann genau gehört: Fuck, komm raus! Nein, ist nicht so gewesen. Aua! Ey, wer Cool, schon ready cool. zum jetzt die eine Map spielen? Hier, get to the point. Ja, eh, voll, machen wir, laden wir alle ein, ja. Ja. Au. Also ich lade dich und du ladest die an. Ja, voll. Au. Bruder, bring mich in Sicherheit! Bist du grad in den Pfosten, so in die Wand reingekumpelt? Let's get down. So, ich lade dich mal ein, ganz kurz. Ja, warte, ich bin Warte. gerade so schön feucht. What? Ja, wir sind gerade am Tauchen. Ach so, ich hab gedacht. So, ich komme. Ich hab dich eingeladen, kommen Sie bitte rein. Ah, ja, komm schon rein. Oh, sind da ein paar Nachrichten zurückgezogen worden? So. Was ist passiert, was soll ich verpassen? Tja, das ist ein Mysterium, ne? So, Oh, Spieler einladen. Das Handy ist doch hier AFK. Meine Freunde. Nein, das Landy tritt schon bei. Meine voll. Bist du hier? I am here. Nein, nicht du er. Ah, Stuntlernen. Hä? So, ihr seid alle eingeladen. Also die ist extrem schwer, also nicht so easy wie die letzte. Okay. Soll ich starten? Warte noch, warte noch. Das ist eine Get-to-the-Point-Map. Musst du so Parkour und dann zum Punkt kommen, weißt du? Das ist wie die Suche nach dem G-Punkt. Eigentlich So so beinahe unmöglich. Oh, ich höre mir was, was ich auch haben will. Hau rein! Also ich starte jetzt zwischen gerade. Jo. Ja, eh. Ja, okay, ich starte. Okay. Von der Party sind eigentlich alle drin. Ja, voll. Okay, super. Ich weiß nicht, ob ich meine Stimme für die Party auch erlauben, also für Aufnahmen erlauben sollte. Ach so, ja, mach das. Ich weiß aber nicht, ob jemand meine hässliche Oh, Selina! Aber Schreibt sie, gib auch ein bisschen Bon ab. Ja, komm da hin, kannst du gern haben. Ist kein Problem. Aber gib nur Bon, was anderes zum Saugen gibt es nicht. Dafür hast du deinen Freund. Wie heißt der? Das Auto, der. Ja, geht. Ficke, ich habe den falschen ausgewählt. Ach, Das ist einfach so Wo wohnst du? Adresse? Seebach. In Zürich, 8052. Heide, kommst. Läutest mir an, wenn du da bist. Dann komm ich dich holen. Also, ich weiß nicht, ob es mit dem Auto wird gehen, das ihr habt, oder? Ja, das ist jetzt fraglich, aber wenn du da nichts sagst, welches Auto, wenn du nur sagst, ihr müsst, Ich hab den Namen vergessen. Hilfe. Alter, ich hab extra mit Absicht den Unzultig genommen, wie asse sind wir? Ey, er hat den Bock 100 Maps glitschen. Ja, wenn wir nicht da schnell, Ja, also da in dem Rennen Modus machen, drin kannst du so. 100 Maps glitchen. Okay. Ah, du hast die Map darum wollen spielen, hä? Nicht nur. Ich verstehe. Wie soll ich da hochkommen? Hilfe. Ey, Bitte. folge jetzt mir mal. Wo hoch? Chili. Dann zeig ich dir, wie Zu das der Punkt. Ja, das. Fick, das war falsch. Nein, ey. Ey, Slendy, Mann. warum spricht das nicht? So, ich bin unter der Map, Jungs. Ah, da. Punkt. Ey, ich sehe mich unter der Map. Also, ich sehe mich Namen unter der Karte. Nö. Das Ganze Das unter der könnte Map. vielleicht sogar noch funktionieren, bre. Mit dem Auto. Maybe. Ah, ich bin an der Wand, obwohl ich da nicht mal hin muss. Hilfe! Nein, hat nicht funktioniert. Ich verabscheue Wallrides über alles. Du Hund! Alter, ich wär so an der Wallride angekommen, Berg und da kommt nicht drauf, Mann. Wie komme ich da oben hin? Muss ich hier respawnen? Wo Mann? Was? Auf so einem, hier, wie heißt das? Kuppel. Da ist ein Punkt. Wie komme ich da hin? Ah, der, über Dings. Über der Über Wallride. Wallride? Alter, Oh, nö! Ey, Slendy, was ist los? Rede Ich mal! war dort vorne drauf gewesen, hab mich einfach runtergefordert. Ey, Dings, Jay, komm mal mit, komm mal da an zu dem blauen Teil da. Ich Ah. weiß nicht, welcher von denen du bist. Ja, der, wo da unter dir ist. Der, der unter mir ist. Der Fahr mal. Pinky. Der Pink. Fahr mal da nachher rein. Okay. Nachher siehst du vom glaub 100 Map. Warte. Ich mach Warte, so aber wie zuerst eben. Mit Vollgas drauf fahren. Und hat nicht geklappt. Ja, moin, wenn das Ding nicht um mich durchglitschen wird. Ich hab's nicht geschafft. Aber so kommt schon noch Map. Ja, ist halt das Problem, wenn das ist so in dir drin ist, hast du verkackt. Ich muss kurz warten. Ich bin Ey, zu Nein, dünn. nein. Da fuck, da fuck, da fuck, da fuck! Aua! Ich habe Schmerzen. Was ist hier los? Unter Map glitschen. Aua. Ich war der perfekte Moment, um der perfekte Dings Platz finden. Ach, come on! Mein Auto will nicht. What the fuck? Ist einfach oben drauf. Bin Ja, unter er Map. ist unten, er ist unten. Du. Ey. Du Hundesohn, Alter. Au. Ich verstehe. Ach so, okay. Du bist gerade bei mir kurzzeitig unter der Map gewesen. Ja. Hä? Ich glaube, es geht jetzt zurück. Come on, komm. Aber so kommst du für den Fall unter. Oh! Timmy Boy? Sorry. Ach, come on. Nein. Ich schaff noch. Komm. Nein. Oh. Ich verabscheue dich. Sorry. Du kommst auf die schwarze Liste. Ja, Du auf jeden kriegst, Fall du kriegst keine Geschenke an Weihnachten. Will ja nicht. Aber Na, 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 für die na, interessieren. Na, na? Och. Hey. Nix schießen auf mich. Ja, wer sonst? Oh nein, ich bin zu weit gekommen, ich bin doch so behindert. Ich hoffe, hier ist richtig. Ist hier richtig? Nein, falsch. Schon wieder. Ist die Fick Scheiße. deine Mutter, Alter. Jesus Christus. Come on, come on, come Die on. ganze Map Come on. eine Stunde zum Testen. Och Mann! Wollt ihr mich verarschen? Also ich weiß nicht, ob es mit dem Auto überhaupt geht, weil du hast ja das komische Auto. Ja. Da hab ich nicht gewusst, welches nehmen. Ach Mann! Ey, Ich bin mir Alter. ziemlich sicher, es geht nicht mit dem. Ja, Weil, Du musst am also besten. zumindest Warte. kommen noch mehr Wallrides oder so. Nein, das ist nicht der einzige. Ah ja, okay, Wallride. doch, dann sollte es funktionieren, prinzipiell. Aber du musst den mehrmals benutzen, den Wallride. Ach, Ah was? Mehrmals? Come on. Du musst die Map neu starten, dass du das richtige Auto hast. Ja, gern. Okay, alle raus. So. Alles klar, dann lade ich nachher gerade noch jemanden ein, der auch gerne will mitmachen. Ah, so, verlassen. Jo. Ich verlasse dich. Pfeiltaste U, X, Viereck, X. Ah, danke. Ja, die Straße, also die Straße kann ich, auch wenn du mit 5G kommst, das kann ich dir jetzt da im Stream nicht sagen, an welcher Straße dass ich wohne. Oho, okay, 10G, ja, für 10G vielleicht schon, vielleicht schon. Was mit 10G? Ja, sie will wissen, wo ich, also, wie meine Adresse genau ist. Ah ja. Ja. Ah, sie will Adresse rausfinden. Ja, zum Smoken, Alter. Ein Freund hat Ich sie komm schon, und auch ein bisschen mit. jung ist sie auch. Aber Smoken ist voll okay, Mann. Ich komm mit, ich mach mir, sag mir deine Adresse, ich komm vorbei. Ja, so machen wir es so. Eben, ich wohne in Seebach, 8052 Zürich, ja. Und dann können wir alle anrufen, wenn ihr da sind. Das ist jetzt bitte, ich komme aus Köln, ich habe nichts verstanden. Ich wohne in Seebach, 8052 Zürich. Und kannst anrufen, wenn du hier bist, dann hole ich dich Jetzt ab. schon mal rein, Brüder. Ich hab alle eingeladen, die vor drin gewesen sind. Kommt alle bei dir Hab keine rein. Nummer von dir, gib ich dir noch. Wem soll ich beitreten? Mir, WA_Raul. Okay. Tja. Ich glaube, ich habe mir gerade meinen Finger gebrochen. Oh, schreibt sie. Ja, Mann, oh. Ja, sicher, Smoker ist immer gut, Mann. Kommst du her, schmocken zusammen. No joke, ich habe gerade Knöchel geknackst und In 30 Ah, fuck, Minuten Alter. ist dein Stream over, mach mich jetzt auf den Weg. Hä, was? Was laberst du, Dragus? Was laberst du? Bruder, ich Ey, glaube, ist ich habe mir geil. gerade wirklich den Finger gebrochen. Und was laberst jetzt du? Warum brichst du dir Finger? Keine Zu Absicht. tief in den Arsch gesteckt oder was? Ich bin schwul, ja, aber ich mach sowas nicht. Okay, ja gut, hätte ja sein können. Immer diese scheiß Vorurteile. Ach so, du hast gesagt, anrufen, wenn man seewach ist. Ja, Bro, Alter, du wohnst direkt bei mir in der Nähe, Mann. Das kannst du jetzt so nicht bringen, Alter. Nein, nein. Es fehlen noch ein paar. Selina ist da voll die Ärztin. Sie sagt, ist der Finger krumm? Fragezeichen. Wenn ja, dann ist er gebrochen. Ne, wenn glatter Bruch ist, dann ist der Finger nicht krumm. Meine Freunde einladen, Freunde, die GTA 5 spielen. Ja, So, ist das ein Semi irgendetwas? das ist ein neuer Freund von mir. Also Bruder, Selina, schau, wenn wir da nicht mehr am Streamen sind, dann gebe ich am Raul mal meine Nummer, dann kannst du mal vorbeikommen und smoken. Er Alter, natürlich zieht auch, das. gell Raul? Du bist auch herzlich eingeladen. Nein, bei meinem Kollegen kann ich auch und der ist 2 Minuten entfernt, also. Ja, ich habe Das ist besseres doch Zeug, vertrau mir. Also hast du eine eigene Pflanze oder zwei Pflanzen in deinem Zimmer? Für was? Alter, ich komme das beste Zeug an und da Zürich, gell Dragus? Wir haben da Ey, kann ich Connections, starten Mann. oder nicht? Moment, Moment, Moment. Ist Eine jetzt der Frage, andere soll nicht ich jetzt eingeladen? riskieren, gegen die Wand zu schlagen und hoffen, dass ich meinen Finger dann wieder bewegen kann, oder soll ich es lassen? Das würde ich lassen, Bruder. Solche Scheiße habe ich auch schon gemacht, danach war's doppelt gebrochen. Das Glück hätte ich wahrscheinlich auch, oder ich hätte das Glück, dass ich meinen Finger nie wieder benutzen kann, aber Ach ich habe so, noch ja, eine sind linke alle Hand, also. drin. Go, go, starten, ja voll, starten, starten. Go, go Power Scheinbar Rangers, das war Slendy kommt Dings. nicht, ich weiß nicht, was ist da los mit Slendy? Ich habe jetzt eigene Fahrzeug ist gar nicht mehr GTA in der Luma Party. Oh, sechs. Party ist er noch drin. Was ist da los? Bruder, Alter, ist das ekelhaft. What the fuck, Alter, warum hast du dir die Säge noch geholt? Keine Ahnung. Weil ist cool, Alter, ist cool. Mein Kollege so, ist das Outfit gemoddet? Ja, Mann. Ah, die hat goldige. Du sagst es, Dragus, du sagst es. Wie ist das ein verdammter goldiger Mann? Digga, das ist kein Gold, das ist braun. Das ist kackbraun, Alter. Das ist meine Klorfarbe. Oder? Doch, doch, das ist ein modderter Paint Job. Den kriegst du so nicht. Ah ja, kannst mal sehen. Das sieht halt übel Schlitt aus. Ey! Komm on! Nein! Nein! Wir sind alle zu viert da drauf. Och Mann, Alter! Was wollt ihr alle von mir, Alter? Ich bin nicht da, um gefickt zu werden. Das behauptest du! Wir sehen das anders. Na! Och Mann! Doch! Na, Nee, ich ne? war grad fast drauf. Also ich war drauf, aber bin ich runtergefallen. Ey, jetzt kannst du dort Map glitchen mit dem Auto. Mit dem Auto geht's noch besser. Ach, come on. Come on. Nein, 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 nein. Ach, Mann. Ey, glitch ich gerade unter die Map. Moment. Also musst mit der Schaufel musst dort unten dran sein. Also er steht Au. durch den Spalt durch. Ach, fuck it. Ja, das Leben muss mit der Schaufel drin sein, nachher kommst du runter. Ist das dein verblödete Scheiß Ernst? Ja, musst weiter Du musst doch reinfahren. weiter rein. Hilfe. Geht Ja, doch. jetzt. Oh. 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 Hallo? So ein Dreck, Alter. Das hat Aber funktioniert. noch ein bisschen weiter rein. Okay. Au. Ich geh schon easy geil unter der Map. Ja. Come on, Bruder, willst du mich Also, verarschen? naja. Was ist das hier? Es hat halt nicht viel da. Hilfe! Ja, da hast du nicht mal einen Escape Room will, oder? Ja, voll, Alter. Ich habe noch einen. Ja, was? Oh, geil, dann machen wir das gerne da und dann Escape Room. Was Ja, ist Escape? das Ich mach mit. Boah. Geil. Also, echter Escape Room oder? Ja, Danke. Nein, falsch. Ja, Map oder in Real Life? Map. Ja, Real Life, weißt Ja, ich könnte zu einem hinfahren. Ja, könnten Ja, wir du, schon aber ich auch, nicht. aber doch, könntest du auch. Es gibt Ach da ein Bruder, paar- ich schick dir meine Kawasaki per Post, auch wenn sie in den Rhein gefallen ist. Scheiß drauf. Du? Ja, weißt du, ich Also fahr auf ich so einer würde sie Brücke über den nehmen, Rhein. Alter. Ich krieg die schon wieder hin. Weißt du, ich fahr auf so einer Brücke über den Rhein. Was ist, alte Omi bremst so eine Runde ab, ne? Hm. Ich versuche auch noch abzubremsen. Hure Siech da, Alter. So, ich Ja. versuche abzubremsen, ne? Fall runter. Mein Motorrad gegen das Auto von der Alten. Ja, über die Brücke geflogen in den Rhein. Weg. Ja, moin. Und die Versicherung von der Alten will nicht bezahlen. Ey. Alter, so nass, der stuft doch rein an. Come on. Ja, jetzt bin ich drauf. Jetzt bin ich drauf. Komm, Oh nein, yes. nein, stopp, oh stopp. yes. Och, Oh yes. fuck jetzt. Digga, ich weiß, wenn ich gleich auf die Fresse schlag, auch wenn es nicht verdient hat. Nee, ne? Alter, wie weit geht Ja, das bis zum voll, das Punkt? ist Karma. Alter, ist das dein Ernst da, Mann? Was? Wie weit das bis zu dem Punkt geht, ey? Ja, das ist nicht weit. Auch nachher oben musst du dich entscheiden, ob links oder rechts. Ach komm. Muss Das ist sein, beschissene Stoppschild. Da steht jemand, ich würd's. So. Ey, ich überdrehe mich. Ach komm mal. Ach Mann. Ach man, ich habe Waffe ausgeschaltet, das wird sich jetzt abgeschlossen. Oh nein, er steht da. Oh fuck, ich hätte es sogar noch schaffen können. Was? Aha. Und jetzt kommt nachher Na. dann gerade die Frage, ob du links oder rechts durchfährst. Ich sag mal so, auf der Ha, einen Seite. nein! Kommst Ich hasse dich! Na, Was? ach Mann. Warum nicht einfach noch ein Punkt dort hinter dem Wallride? Ah, du bist zu weit gekommen. Ah, das ist belastend. Bro. Hey, ich habe doch immer gerührt. Hilfe! Nein, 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 nein! Ja, ich Du! Oh könnte nein! Hilfe brauchen. Schau mal, wo ich hänge. Ach come on, nein, stopp noch, Mann! Hilfe! I need very much help. Oh Hey, kannst du mir Mann, helfen? aber das ist... Please, help me. Oh. Da bin ich wohl Mach nicht probiert. Ah! Ah, fuck. Ah. Fuck. Was hast du jetzt wieder gemacht? Ich hab gegen meine Wand geschlagen. Ich hab dir gesagt, tu's nicht. Ja, doof, hä? Alter. Ja gut, und das war's für ihn mit Zocken. Nein, juckt mich jetzt nicht, Alter. Ey, solange er noch zocken kann, ist alles gut. Ich hol mir gleich Schmerzmittel und dann ist gut. Ah! Ich hab alles zu Hause, egal was du brauchst, ich hab's. Koks. MDMA? Okay, Koks habe ich nicht da, aber das kann ich besorgen. MDMA? Was ist das? Du Noob! Jetzt Molly! mal Outshop, was ist das? Noch, komm mal. Nein! Ey, wenn jemand die Map unter 20 Minuten schafft, ist eine Legende. Ach, fuck it. Mann. Der bekommt von mir 5 Franken, wenn es jemand schafft unter Dings, unter 20 Minuten. Ja, das ist schon gut. Sagen wir es so, wenn ich's nicht unter 2 Stunden schaffe, dann suche ich dich und bring dich um. Da kommst du in meine Adresse. Na, na! Och Mann! Ich frag Selina. Und weißt du, ich kann jetzt erstmal warten, bis ich den Führerschein machen darf. Ich bin an der gleichen Stelle runtergefallen wie du, Bro. Nee, ne. Alter, siehst, findest dich jetzt nicht selber zum Kotzen. Die Map zum Kotzen. Alter, jedes Mal, wenn ich bei einer Map, wo ich selber gebaut habe, so richtig hart verkacke, ey, ich denk mir jedes Mal nur, was bin ich doch für ein gottverdammtes Ach Mann! Ja, Dieses kann ich scheiß eigentlich Stoppschild. Wallride Map. Da fahrst du am ersten Wallride über, glaub ich, 2 Minuten oder so. Da hab ich mir gedacht, Alter, was bin ich für ein Missgeburt, was mache ich so etwas? Na, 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 come on, ach Mann! Mich würde es eigentlich mal wundern, was der Mitya über seine eigenen Maps denkt, man. Aber der kommt ja nie in die Party, der Arsch. Ah, Maps. Was ist ein Map? Maps. Weißt du nicht, was ist Map? Ey, schau mal, wie belastend, dass ich Hilfe. da hänge. Schau mal über. Hilfe! Bitte, an Stub sehen. Ein bisschen, bitte. Wo bist Aua. Ich versuch's! Hat nicht funktioniert. Was fliegt da immer in die Luft? Ja, wenn du zu lang stehen bist. du? Jetzt nicht schon wieder die dumme gottverdammte Scheiße! Zu Alter! weit! Noch einmal und ich lief der Scheiße! Ich hab auch keinen Bock mehr. Ey, du hast in den Titel geschrieben Rage J. Komm, ach! Mann! Diese Scheiße! Du Hund! Also wäre ich oder er? Oder beide. Controller Du. kann ich jetzt auch keinen schrotten, ich hab nur noch einen. Ich hab zwei, aber beide gehen nicht richtig. Ey, nein, Selina, wie kannst du nur so einen ficken, ey? Ich hätte schon lange Schluss gemacht mit dir. Ey, was ist los, hä? What? Ah, nein, nein. Ich mach doch nur Witz, ich mach doch nur Witz. Ich find's Ach, immer noch herzig, dass er jetzt zusammen sind, voll süß. Versuchst du dir gerade im Chat von deinem Stream zu klären oder was geht hier ab? Ich hab's Hä? geschafft, der Sprung. Versuchst du dir gerade in deinem Stream-Chat Leute zu klären oder was ist gerade los? Ah, nein, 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 nein. Der eine da, wo mit uns am Zocken ist, wo die Map gebaut hat da, der Ja. ist mit einer zusammen, wo da mein Stream schaut. Verstehst Ja, und ich bin hab's dir jetzt verstanden, beide wenn ich's bisschen- richtig verstanden hab. Und ja, und ich bin die jetzt halt beide ein bisschen am Provozieren die ganze Zeit. Oh. Okay. Ich hab den Punkt, Jungs. Fick dich, ich hasse dich. Du Aber hast den ich kann euch Punkt. Helfen. Also oben. Wenn ihr dann oben fahrt, wenn ihr dort auf das Ding Nein, fahrt dort im nein. Schritttempo, so relativ langsam. Und sie haben dann direkt Vollbremse, nachher haben das. Das ist so ätzend, diese Scheiße hier. Ja, und ich muss jetzt zum Wallride nochmal fahren. Können wir quitten und bitte diesen Escape Room machen? Ja, ich wäre auch dafür. Okay, mach. Ich finde meine Minimap jetzt selber scheiße. Dann muss ich nämlich nicht die ganze Zeit R2 drücken. Das sieht so scheiße aus, den Zeigefinger, Alter. Also weißt, die Idee ist ja nicht schlecht. Das ist ja noch cool, dass so auch, Aber es ist dass es ein bisschen schwer ist und so, aber ein, zwei Checkpoints mehr hätten nicht geschadet. Ja, es kommt nachher das Profil. What the fuck, als ob man Selina auch mit S schreibt. Ich dachte, das wird nur mit C geschrieben. What the fuck, was ist los mit dir? Keine Ahnung. Ich weiß nur, dass ich gestern vollkommen besoffen aus Italien zurückgekommen bin. Okay, das ist gut. Ja, Familie halt, weißt du, ne, die sind beleidigt, wenn du nicht isst, wenn du nicht trinkst, egal was du machst. Und Selina fragt, ob ich dumm bin. Ja, das bin ich. Aber wieso meinst du? Ich glaube, sie meint mich, oder? Weiß ich nicht. Nein, ah, nein, er, nicht du. Ja, sie meint dich. Ah, Ja, bei mir wie fragt sie gesagt. nicht, bei mir weiß sie es schon. Ja, wie gesagt, ein bisschen dumm bin ich. Ich habe mir gerade, glaube ich, den Finger gebrochen, also ja, man könnte sagen, ich bin dumm. Ja, du, das kann passieren. Nicht schlimm, nicht Ja, schlimm. nun mir passiert Das wächst zu wieder oft. zusammen. Das juckt mich nicht, Alter. Ist mir Ja, egal, ob ich scheinbar gebrochen ja bin, nur doch. ich Du mach das sprichst zu das ja oft. die ganze Zeit an. Ich mach's halt einfach zu oft. Das ist das Problem. Jo, ich kann nicht jetzt mal ins Krankenhaus fahren und sagen, ja, ich hab schon wieder gegen die Wand geschlagen und mir den Finger gebrochen. Irgendwann sagt ihr auch, nee, kein Bock mehr, geh woanders hin. Dann gehst du eben woanders hin. Ich kenn kein anderes Krankenhaus. Ach, fährst ein bisschen rum. Du findest schon eins. Oder womit? Mit dem versenkten Motorrad. Osaka, nein, ich kann noch nicht starten. Ich warte selber auf eine Einladung. Jo. Sie kommt gerade. Ja, kein Stress, Digga, kein Stress. Spiel am Starten. Jetzt hetz mal, Mann, was los? Jesus, Alter, bei mir ist noch am Laden. Hast du gerade Jesus gesagt? Ja. Och, wie Verpiss dich süß, aus meinem Bruder. Er Stream. checkt mich. Versucht mich mit der Akula anzuballern, während ich im Wasser bin. So ein Spaß, Alter. Herr Weed J, du fehlst noch. Ah, was? Habe ich eine Einladung bekommen? Nein, habe ich nicht. Doch jetzt. Ist das zu Fuß oder auch mit Auto? Auto. Och Mann. Hallo, nimm bitte an. Was ist los? So. Hey, du, wir haben so einen Albaner in der Schule, nachher wir immer so, also er so zu mir, ja ey, gehen wir zusammen go Schinken essen. Akkumulator. Ja, sie hört's, Stark ja. ein oder auf Semi ist 67 gewartet oder wie? Ich warte, ich schicke Einladung, schicke die Einladung an alle. Hat Ups, vielleicht gleich jemand irgendwie das so wollte ich nicht, das Fußballkuh tut oder mir leid, starte, los, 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 los. Ja, ich hab schon mal warten, aber ich gestartet habe, Gott sei Dank. So. Hat einer von euch vielleicht zu Fußballkurve gleich? Nee. So etwas Och, tun Mann. wir nicht. Nein, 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 nein. Warum hat niemand zu Fußballkur? Weil Döner. Ich kann einen bauen, aber keinen Bock. Ah Leute, Digga, und ich nicht sehe, wir umböhnen. Sind schon auf 146 Abonnenten. Saugeil, danke euch vielmals. Fehlen nur noch vier, dann sind wir auf 150. Yeah, ich kann zählen. Boah! Alter, what the fuck, warum das Auto? No. Warum eigene Autos aus, Brede? Bruder, Ja, weil du musst auch ein bisschen Wallrides fahren mit dem Auto. Es ist geil, Selina Wallrides schreibt fahren. ab, boah, du kannst zählen. Ja, Mann, ich kann zählen. Ja, Alter. Egal, mit dem Auto kannst du übelst gut Wallrides fahren, eigentlich nur. Nein, so eine Seich. Wie kommen wir da hinten hin, bitte? Ah, ich verstehe. Ich glaube, ich verstehe. Nach unten und Oder? Raus, ha? Ich Aber wie gucke, kommt aber man da da ist raus? Wand. Da ist Wand. Okay, das Geht heißt, wir nicht. Müssen nach oben und raus. Alles klar. Ja. Hallo? Allah. Was ist da los, Ey, Alter? Was ist da los? Ey, wer will Probleme? Ey? Ja komm, da hinten. Wie kommt man denn da? Warte, ich glaube, ich hab's. Ja, Also, ich falsche glaub, ich Richtung, bin ja. richtig, oder? Ich glaube, das Mapper bauen und ich glaube, ich weiß schon. Ich glaube, das ist hier das. Das denke ich auch, ja, aber ich bin den Weg zu dir am Suchen. Aber ich Aua. komme da nicht drauf. Bruder, ich hab kein. Junge, das ist ja noch beschissener als das erste. Das laberst du, Escape Room ist geil. Ich check nicht, wo ich lang muss. Ja, da lang, wo ich gehe. Hilfe. Das ist nicht die Oh. Stelle. Wo bist du denn lang? Verdammt, ich bin ausgestiegen, ich Idiot. Ich auch. Wo bist du denn lang? Ich zeige dir nochmal, ich zeige dir nochmal. Ja, warte, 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 warte. Stopp, stopp, stopp. Zurück. Hier, so. Hier. Ich bin hinter dir, kannst fahren. Ich fahre ja. Au. Ah, okay. What the fuck, Digga, die jagen sich halt einfach nur beide die ganze Zeit in die Luft. Nee, ne? Oh, Ficke, come on. Drehen, bitte. Ja, what? Da ist so ein scheiß Stab im Weg, was soll die Kacke? Du kommst jetzt vorbei im Fall. Ey, siehst du, dass ich es in der Hand habe? Ach, geh weg. Ey, ich hab wieder Jay töten, Gottverdammt. Oh, Mann! Na, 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 du lässt meinen Jay in Ruhe. Der Jay, der gehört Dankeschön. mir. Das ist meiner. Ey, look, Jay, schau mal gegen Kinder, für was sie nach die Kontrolle. Ah, fuck it! Container. Ja, ich weiß es nicht. Also entweder muss man Achtung. Tatsächlich noch aussteigen oder dann sind die einfach so Deko. Schnell respawn. Von wer steigt aus? Also wer ist ausgestiegen? Ist das Auto hier umgestellt? Also es gibt einen Weg, wie du da rauskommst, aber da bist du 10 Minuten dran, wenn du den richtigen Weg nicht findest. Nein, über 20. Oder über eine Stunde. Na, na, ach Mann! Ich hab's verkackt, der Wallride. Jo, Bruder. Ey. Jay, erinnere dich an die letzte Map. Was hat die letzte Map mit der gemeinsam? Siehst du etwas, was mit der Map gemeinsam hat? Ich weiß nicht mal mehr, was die letzte Map war. Das ist der Arena Doch. Get the Point gewesen. Aha, ach so. Und jetzt erinnere dich, an was erinnerst du dich halt von dieser Map? Wallride. Und was haben wir alle zusammen gemacht? Auto gefahren. Und? Unter die Map Glitch. Ja! Ach Ich so. bin schlau. Nein, du hast den Finger gebrochen, bist nicht schlau. Das ist wahr. Das ist assi, was sie gerade macht. Aber da hat Die mobbt mich schon so viel wieder. Interessante Sachen, wo ich alles gern würde anschauen. Und so viel von dem funktioniert einfach nicht. Hi! Ja, voll. Schon gemeint, Hallo. bring ich nicht um. Also wir sind jetzt schon Level 2 sozusagen. Full Speed, Full Speed, Full Speed. Ah, fuck! Also, und wo sind ihr da durch die Map glitscht? Ja, genau gleich wie bei der anderen Map. Ja, aber ich sehe das Ding nicht. Ach, what? Bruder! Na, ich, Ah, da hinten. What the Ah, fuck, okay, Alter? What the fuck, Alter? Junge, was ist das? Ja, man ist ein bisschen unsichtbar. Und wie sollen wir da hochkommen? Einfach durchfahren. Ach lol. Easy geil, oder? Nee, ja, ich weiß, ich bin schlau. Ich weiß, wie sowas funktioniert. Aber wegen dem hast du den Finger gebrochen. Das ist eine Lüge. Geil, weil er schlau ist, hat er den Finger gebrochen. So Das stimmt nicht, das ist eine Lüge. Immer am Glitchen, ich schwöre, Alter. Also, was ist eine Lüge, dass du schlau bist oder dass du den Finger gebrochen hast? Ich bin schlau, das kann jeder bezeugen. Huh. Nein, ich glaube nicht so. Ich nicht. Ja, moin. Fachlich gekickt. Schau, dass nicht explodieren, schau. Ist schon drin. Dann nicht in die Röhre, dann in der Röhre musst du warten. Huh. Also weißt du was. Dann dort das Ding so fahren. Boah, Alter, bist du knapp in die Röhre reingekommen. Ey, gib mal dieses Auto. Warum? Ich möchte nicht Farbe haben. Was ist? Dankeschön. Du hättest mich nicht erschießen müssen, ne? Doch. Classic. Aber geil, das ist geil mit dem unter der Map fahren. Ja. Alter, wegen dem seinem scheiß Auto, Es ne? verwirrt halt, es verwirrt extrem, aber ist schon noch easy. Achtung! Und Bosna Boy, kannst du glitchen? Ja, so ein paar kleine Sachen, ja, aber alles nur unnötiger Scheißdreck. Wie jetzt zum Beispiel habe ich herausgefunden, wie man da unter die Map kommt. Natürlich dank dem besten GTA-Spieler EU wischt. Ja, Kleine, ist gut. Fuck you. Ah, ja. Wo war ich in dem scheiß Auto So kein ein Aim hab. Noob. Jamie Alter. Wellick, hi! So ein Hi, Noob. was geht? Aber Halt die Fresse. Ach, Ey, come on. Jay, was hast du für einen Noob gebucht? Ja, da, so, halt, so, weißt doch nicht? So dich halt, weißt? Ach nein, ihn. Aha. No, stopp, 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 stopp. Ich weiß, das Spoiler am Anfang ist ein bisschen kacke. Wieso bin ich explodiert? Weiß ich doch nicht. Ah, verdammte Kacke, Alter! Ich bin gerade erst auf die Wand hineingefahren. Ach, come on, Alter. Ey, soll ich etwas Lustiges sagen, das ist von der Lösung. Nee, ne? Oh, Ja, nee, ne? Schau mal, wo wie weit das wird angehen. Das ist niemals die Lösung. Come on, come on, come on, come on. Ach, Doof. Ach Junge. Aha. Aber jetzt ist Frage, wie dorthin. Was hast du gefunden? Ja, da hoch auf das Röhrending. Aber wie dorthin? Alter, ich hab so Bock, jetzt die ganze Zeit anzufahren, aber da kann ich nicht, weil ich wissen ja, wie es geht. Ja, das ist so. Weil das, was wir da machen, ist ja 100 pro falsch. Ja, das ist 100 Pro voll. Das musst du ja allein. Ja, eben. Ja, warum sollte das denn falsch sein? Ja, weil musst du schaffen alleine? Ich fahre ja eben drauf, aber ich krieg's nicht hin, weiterzufahren. Und hier ist auch kein anderer Map. Oder warte mal, warte mal. Kommt man da? Nein, da kommt man nicht runter. Ach Mann. Ich würde sagen, ich bin auf der Röhre oben. Wie bist du jetzt bitte auf die Röhre gekommen? Hab da was gesehen. Was hast du gesehen? Sag ich dir nicht. Ja. Ich habe eh die Map selber gebaut, also. Ja, aber weißt du, sonst das versaut den Spaß, dann vielleicht entdecke ich was, was ja eine Fail ist, und dann du weißt es schon und dann muss ich gar nicht mehr hingehen und so. Und dann ist auch wieder langweilig, verstehst du? Jo. Der Spaß Also, an viel Escape Spaß, wenn Rooms ich ist ja. Nein! Boah, ich hab grad fast mit meinem eigenen Troll verkackt. Das ist verarscht. Haha. Wir sind schlau. Nein, ich bin dumm, aber ich hab was Schlaues gemacht. Nee, Ich glaube, sie sind richtig. nee, die runterschubsen. Ah doch, Wollte ich schubsen nicht, aber du bist nicht gefahren. Go, go. Ich bin im Ziel. Oho. Ich log neu zu und will schauen, wie er verkackt hat. Ach nee. Ach nee. Genau das, genau das. Genau das. Ach nee, Mann, Alter. Willst du mich verarschen? Wartet bitte wenigstens bis ins Ziel fahrt. Ich will auch beenden, okay? Ich weiß gar nicht, was passiert ist. Ich habe jetzt voll Angst, dort hinten gefahren. Hä? Ich sag einfach nur, wartet aber bei bitte dir im kurz. Stream ist das Auto komplett kaputt. Einfach nur warten, bevor ihr ins Ziel fahrt, bitte. Okay. Ich hätte es geschafft. Ja. Yeah, hat. Also was ist jetzt das Problem gewesen? Ja, er ist langsam runtergerollt. Ah, aha. Nein, nein! Ist schon wieder, oder was? Nein, ich bin runtergefallen. Bin abgerutscht. Hey, der andere geschrieben, soll schneller fahren. Schnell fahr. Schnell fahren. Schnell fahr. Deine Deutsch ist perfekt. Schnell fahr. Schnelle. Ja, geh mal bis zum Ziel führen, Jaden. Dann bist du beim Ziel vorne, also es kommt jetzt gerade. Oh. Ist hier gerade jemand runtergefallen? No. Sowas würde ich nie tun. Niemals. Ja, okay, er ist runtergefallen. Das war dumm. Das hat er extra Alter, so gebaut. Ich hätte nie gedacht, dass irgendein Double da drauf reingeht, Alter. Ja, ich bin mir im Fall noch am Überlegen gsi, während ich am Fahren gsi bin, aber ich hab gedacht, ja, komm, fahrst einfach mal. Kommst schon sicher rüber. Ja, nein. Na. Nee. Und dort ist das Ziel. Na! Echt, Mann. Jetzt bin ich auch noch ausgeschieden. Dort wäre das Ziel. Dort wäre das Ziel. Alter! Alter, das ist so geil. Hat's nochmal Zum Glück eine. hat es keiner gesehen, was mir passiert ist. Ja, da. Gut, die sind ausgelöst. Alter, es ist kein besserer Sinne von. So. Also kann Ach, ich er jetzt hat den von da warten? nicht bekommen. Der andere. Gut. So. Schwanzlutscher, ey. Schaut mal der andere zu. Oh, und ich sehe gerade, wir sind auf 4 Zuschauer, ja. Cool. Vorher gerade noch auf 5 gewesen, jetzt ist einer gegangen. Schade, schade. Jetzt sind es nur noch 3. Alter, wie schlecht ist der andere? Der ist einfach seitlich runtergefallen. Selina schreibt, du Opfer, weil ich jetzt da alle Minen ausgelöst habe, oder was? Du weißt, das habe ich gemacht, dass ich noch jetzt einfach kann da rumchillen und nachher gemütlich ins Ziel fahren. Weil wenn ich nachher eben eine ausgelöst hätte, wenn alle von denen hinter mir gsi sind und ich dann ins Ziel gefahren wäre, also weißt, ich fahre vorher, löse eine aus, explodiere und die können alle an mir vorbei. Darum habe ich jetzt alle ausgelöst, verstehst du? Nein. Ey, du bist Profi. Hätte ich ja können die auslösen lassen, schreibt sie. Ja, du, das wäre nicht sicher gewesen, ob die dann wirklich da fahren. Weißt du, vielleicht sind das Ehrenmänner und hätten sich so gedacht, nein Mann, ich fahre nicht ins Ziel. Jay ist zuerst dort gewesen, soll Jay zuerst reinfahren. Aber dann, wenn ich explodiere, dann würden sie sich denken, Opfer! Ja, Achtung, eben, das siehst, kann Kakamobil auch kommt. sein. Das Kakamobil hat den Punkt. Oho. Schau, bei mir ist die rechte Seite komplett kaputt, das eine Licht gar nicht mehr dort ist, aber es leuchtet trotzdem dort in der Luft. Ah, hier ist da vorne schon das Ziel. Ah, okay. Oh, fuck you. Jay, fick dich. Ich kann nicht können widerstehen. Weißt du, ne? Ich. Ach, wer hat's noch eine? Ja. Ich warte sogar auf dich. Weißt du? Ich warte sogar auf dich, weil du vor mir warst. Ey, ich hab geschrieben, wir sollen nicht reinfahren. Ja. Ist ja klar, Digga. Mit dem Judenstern am Rücken. Ey, lass das. Au. Fight, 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 fight. Nein, ich wollte nur sein Auto boxen. Arti, kann ich eigentlich Outfit ändern? Nein. Ach man. Ich wag's nicht. Dude! Ich war's nicht. Hab ich das Ding eigentlich auch? Das ist, als würde ich mit einer Nerf Gun auf dein Auto schiessen. Das macht genau gar nichts. Tod! Tod! Tod und Verderben! Oh, was ein Wie Unehrenmann, ehrenlos, Alter. wie ehrenlos Oh. ist er? Was ein ehrenloses Stück, Oh, Alter. ehrenlos, Weißt du, wir Mann. Alter, Alter. Jo. Ehrenlos. Ich schreibt nichts reinfahren in den Chat und dann fährt er vor. Ehrenlos, Alter. Ach, das Weißt du, wir hätten reinfahren können, so dass er das Rennen nicht beendet. Und was macht der? Der rängelt sich vor, anstatt zu warten. Richtig ehrenlos. Ja, Mann, Selina schreibt auch #ehrenlos. Ich schwöre, Alter. Ist auch so. Das ist einfach ehrenlos. Also ich baue jetzt nur die eine Hardcore Wallride Extreme Map fertig. Hab ich noch eine am Bauen? Ja, und dort wirst du definitiv heulen. Nicht durchgekommen. Okay. Dafür hast du zu Ah. wenig Ross, ja, jetzt um das überleben. Hey Sherry! Kaum schaltet man ihn schon am Umdiskutieren. Ja, logisch, Alter, logisch. Immer, immer. Ja, weißt du, so, musst mal ein paar Sekunden zurückstellen, Alter. Ehrenlos, ehrenlos. Der Ehrenlose schreibt, ey, ich habe auch Levelation. Und Selina schreibt, und am J-Smoker. #ehrenlos und #justformoney. Ja, Bruder, ich hab #justformoney noch, Junge, alter Sprachfehler. Ich hab #justformoney auf meinem Pulli stehen. #justformoney. Ich kann dir ein Bild davon schicken. Soll ich? Alles gut. Da müsste ich dir ja noch die Nummer schicken und alles. Nur warum kann ich über PS4 schicken? Nee, alles gut, alles gut. Machen wir später. Ich schick dir dann meine Nummer mit WhatsApp. Kannst mir dann senden. Wer ist hinter mir? Ach so. Warte, ich mache auch noch so. Bam. Habe jetzt auch noch gehashtag ehrenlos. Ja gut, und was machen wir jetzt in der Zwischenzeit? Ich weiß nicht. #ehrenlos hat noch geschrieben, er hat noch Asian Maps, wir könnten die spielen. Nein, das ist von dem ehrenlos, Ehrenlosen mache ich keine Maps. Ja, aber wenn er Maps hat. Ja, aber das ist doch scheiße, was Ja, er hast du gemacht hat. Maps? Weiß nicht. Ja, dann guckst du nach. Wenn du hast Maps, machen wir deine. Also ich hätte schon Maps, aber ich bin jetzt gerade Dings am fertig. Ja, ich weiß. Ja, ich hätte es dann drin. Ja, gut. Au. Oder habe ich noch was anderes? Ich hätte... Ah, ich hätte Run and Gun. No. Stuntrennen. Sniper versus Three Modus. Stuntrennen. Okay. Stuntrennen. Jay, Ja. hast du Bock, nach dem Stream ein Dings machen? Ein Money-Dings. Ist ja Anführungszeichen Money Job, ist auch kein richtiger, aber es ist eine Art Money Job. Du, wenn's Geld bringt, bin ich dabei. Ja, so Oder für darf 5 Minuten 20.000. Darf ich Easy, mitmachen bei easy. Money Job? Ja, kannst du. Schreibt er, hat er 4% Rennen. Digga, komm ich dir irgendwie so vor, als würde ich ein 4% Rennen hinkriegen? Ja. Ich bin Was war Noob, Alter. Ich bin Noob. Was soll man tun? Ich bin Noob. Es ist halt so. Ja, Bruder, Mi komme. Einstellung bestätigen. Meine Freunde und Freundesliste. Ja, wo bist du? Da. Jay hab dich ja eingeladen. Bin da, bin da. Ey, Jay, wenn du ihn siehst, darfst du nicht Grüezi sagen, vielleicht hat er noch den Finger gebrochen.